Rain Ride. Ja. Das wird ekelhaft. Ah! Jawohl! Oh. Hat schon wieder aufgehört. Und dann wird das Wetter auch schon wieder besser. Oh, oh Junge! Boah, Junge. Ich war gerade irgendwie voll den Scheiß zusammen. Die Hitze, die Wärme ist irgendwie so richtig so drückend, gell? Schwül. So die Ja. Schwulhitze. Total schwule Luft. Ja. Und bau keine Scheiße. Bau keine Scheiße. Oh.
Junge!